So, diesmal hupfen mer net obe, sondern hangeln uns do umi. Do is die Seele. Ich hab's. Ich hab's. So, 93. Die dunklen Seelen gehören mir. So, jetzt hammer simme von achte. Und die letzte, die kriegen mer erst, wenn mer noch e weitere Voodoo-Waffe gefunden haben. Und deswegen werden mer jetzt wieder ins Reich der Toten gehen. Komm schon, Angsthase! Denn unser sind viele. Ich hab's. Ich hab's. Dafür brauchen mer jetzt wieder das Ding. Weil das an Weg verkürzt, do brauchen mer net so viel rennen. Gut. So, jetzt schauen mer mal nach einem Tor mit Level 8. Hammer do. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. So, schauen mer mal, wo's do hingeht. Aber ich befürchte grad, dass die Voodoo-Waffe ganz woanders is. Ich hab's. Aber jetzt schauen mer mal, wo's do hingeht. Dort drüben liegt der alten Stätten letzte. Die Prüfungen der Gottheit zum Beweis, dass ich er bin, der die Seelen an sich nimmt. Der Shadow Man der Prophezeiung. Erprobt, bewährt und dargebracht auf dem Altar seines verfluchten Schicksals. Denn es kann nur einen geben in einer langen und begierigen Reihe der Kriegsgötter. Ich bin es. Der Beweis ist klar zu sehen. An meinem Rücken, meinen Armen und in meinen Augen. Ich bin er, der Shadow Man der Prophezeiung. So, ich hab's befürchtet. Jetzt sind mer nämlich auf dem Weg zum dritten Tempel, wo mer die letzte Tätowierung holen können. So, do hammer so en Block. Oh. Ich hab's. So, die Schwestern des Blutes sind uns schon bekannt. Die werden uns jetzt gleich das Leben wieder zur Hölle machen. So, das war die erste. Ich hab's. Ich hab's. So, das war's mit de Schwestern. Jetzt pass auf, jetzt bräucht ma noch so en Schalter. Ach, da is er eh schon. Da hammer Sargtor Nummer 9. Das dauert noch e Weile, bis ma das haben. Ich hab's. So, da mal gespeichert. Und man mag's kaum glauben, aber der dritte Tempel is der schwerste. So, jetzt schauen wir mal, wie das nochmal gegangen is. Ach so, Ich hab's. Da is zu und ich glaub, dass ma da omi müssen. Bloß wie? Hier entlang, Mikey! Ach so, da haben wir schon Erinnerung gekriegt. Da haben wir den ersten Schalter. So, das macht das auf, da können wir dann omi. Dann machen wir gleich den da noch. So, und dann gehen wir mal da omi. Schauen wir mal, was uns da drüben so erwartet. Ach, genau. Das kommt mir alles ziemlich bekannt vor. So, wie viele Seelen gibt's eigentlich da? Acht, die gibt's da zum Holen. So, wieder ein Schalter. Baden. Ich hab's. Ach, die Schwestern. Wachen die jetzt auf, oder? Jetzt werren se wahrscheinlich gleich aufwachen. Die Schwestern erwachen. So. Ich hab's. Das war's mit den Damen. So, jetzt müssen wir da um. Das haben wir so gemacht immer. So, andersrum. So, eine noch. Und jetzt seh ich en Haufen Schwestern. Das heißt, dass es doch gleich jetzt abgeht. Die Schwestern erwachen. So, dringend ein paar Medikits. So, wo geht's da hin? Da können wir noch nicht weiter. Dazu erst später. Und jetzt halt. Oh, da ist Seele. Eure Seelen gehören mir. Jetzt glaub ich, sind wir der letzten Prüfung für die Tätowierung ziemlich nahe. Die wird jetzt gleich kommen.